widder uff, wie weit is denn die Familie Spencer? Alter. Mir müssen schauen, dass mir da um den Berg herumkommen, irgendwie. Wart einmal. E Idee. Au, mir müssen da schauen, dass mir irgendwie zum Feuer kommen. Der Jeremias hat recht gehabt, das wird wirklich e harte Prüfung. Junge, halt durch, noch 2, 3 Minuten. Aber ich glaub, der Weg da uffa war für den Arsch. Weil da oben is nix. Wett ma? Ich glaube, das war eine Finte. Marschlandausblick, toll! Und wer vor klassischer Musik net abgeneigt is, dem kann ich den Soundtrack auch empfehlen. Wonder if this is any good to eat. Ja, wenigstens was. Man, das is schon Finten, war aber brutal, schon. Geil. Scheiße. Da könnten wir uns jetzt aber e bissel niederlassen. Wenigstens so lang. Alter, schaut euch das an, bitte. Warte mal. Ah, warte mal, die müssen neu aufladen. Ja, kriegst gleich was. Mal schauen, vielleicht sieht das wer. Nö. Ich glaub, das war für den Arsch. Ja, wir können net mehr machen, als wie uns jetzt da e bissel einerkuscheln. Warte mal, ich werd das. Ich muss das fast so machen. Schau her. Ja, brauchen wir dringendst. All right. So, die kannst du mal wegtun, Junge. Alter, das wird brutal. Das kann ich jetzt schon verraten. 3 Stunden. Wir müssen e bissel aufpassen auf ihn. Scheiße. Komplett für den Hugo jetzt da verklaufen. Ah, das is deppert. Haben wir vielleicht was zum Essen mit, was wir ihm noch gönnen können? Wart amal. Ja, oh, wir haben nichts zum Essen mit. Scheiße. Egal. Zeit bis zum Garpunkt warten. Ui, so was haben wir mit. Geben wir ihm zuerst den. Sehr gut. Wie viel hat er zum Trinken mit? Einen halben Liter, das ist gut, das ist voll. Geben wir ihm den noch mit. Na gut, Will. Es hilft nix, wir müssen leider weiter. Ich tu jetzt mal da speichern. Überschreiben. Zwischenstopp. Gut, Will. Aufgewärmt bist, munter bist auch noch etwas. Ja, wir müssen weiter. Tut mir echt leid. Kann man da net? Nö, schade. Nee, wir müssen wieder zurücklaufen. Scheiße. Egal. Warte mal. Wir werden aber müssen die Steckerl mitnehmen. Na, wir müssen das komplette Tal. Schau her, wir müssen das komplette Tal zurück runterlaufen. Und wenigstens uns mal bis dort zur alten Heimat vorarbeiten. Also, scheiße. Bei denen mal Steine mit. Schad. Egal. Wir werden uns die Waffen müssen jetzt eh bereithalten. Ich glaub, wenn das wirklich stimmen sollte, gell, ich mein, das ist jetzt immer nur so subjektiv gesehen, sollte das wirklich stimmen, dass der Bär wirklich so intelligent ist, wie der Jeremias gesagt hat. Wer weiß, was uns da noch erwartet mit diesem angenehmen Zeitgenossen. Es kann nämlich sein, dass wir zwischendrin noch einmal eine Rast machen müssen. Schön langsam, mein Freund, schön langsam. Ah, das ist so schön, du spielst einmal keinen aufgelevelten Superhelden, ehrlich. Vielleicht finden wir bei der alten Heimat von der Spencer-Familie oder irgend sowas, vielleicht finden wir da was, wo wir uns kurzzeitig einmal niederlassen können. Wenn uns da nicht der Bär erwartet. Aber warten wir mal an, da wir nicht immer gleich Teufel an die Wand malen. Wir müssen uns Etwa in die Richtung halden. Okay. Ach, Astrid, was tust du? Die Frau bringt uns nur in Gefahren. Aber ich bin eh schon gespannt, wie's in der dritten Episode weitergeht, weil laut Trailer oder laut Videobeschreibung auf YouTube und vom Trailer zur dritten Episode, wo nämlich drinnen steht, dass du die Astrid spielen wirst. Schauen wir mal. Da vorn is was, schau. Ich verballer zu viel Kugeln. Und das ist nicht gut. Aber es is eh wurscht. Wir werden sowieso uns a Reh schießen müssen. Oder an Wolf. Wart, ich tu da mal speichern. Überschreiben, okay. Eis dick genug. Ja. Scheiße, das war für den Arsch, glaub ich. Das is aber net schon die alte Heimat, oder? Na. Die is da a Stickel weiter obi. Ich beeil mich nämlich jetzt nur a bissel, weil ich soll halt in circa einer Viertelstund liegen gehen, weil ich hab morgen Frühschicht. So. Ich weiß, mein Freund, ich weiß, bitte halt noch a bissel aus. So. Ach du Scheiße, was is denn da passiert? Steine. Die Gegend hat auch schon mal bessere Zeiten gesehen, ha? Aber das sind drei Kisten. 30 Minuten. Was geht denn mit dem Beil? Something's gotta go. Will, da geb ich dir sogar recht. Ah, wart einmal. Irgendwas muss weg. 2 Kilo. Scheiße, aber was? Wart amal, wo haben denn wir? Da is die Heimat. Also jetzt sin wir wirklich trostlos, einsam und verlassen. Ehrlich, das is geil. Die alte Heimat der Familie Spence. Ja, jetzt aber eins machen. Aufs Jagdgewehr gehn. Shit. Egal. Mensch, Astrid, hättest net gleich sagen können, warum du da herkommst? That'll come in handy. Also das is von der Maschine da. Aber da könnten wir uns für derweil niederlassen eigentlich. I'm not sure I can carry much more. Ich weiß, mein Freund, ich weiß. Schmiede. Ja, das wird jetzt Altholz. Spind durchsuchen. Ja, jetzt wird's geil. Oh. Ah, ich hab ja alles. This'll come in handy. Ja. Geil. Okay, okay, Junge. Jetzt ganz ruhig bleiben. Wir müssen zuerst einmal schauen, dass wir ihn leichter werden lassen. Wart einmal. First Aid, geil. Hope nobody needs this anymore. Da muss wer gewesen sein, schau. Too heavy. Ich weiß, mein Freund. Wir entladen die eh schon. Gib einen Frieden jetzt bitte. 10 Kilo. Das is net viel.